Hallo und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab es ein Unentschieden. Was wird's heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass das auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen. Das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Und jetzt muss er schießen. Schauen wir uns noch mal die Wiederholung an. Brauchen wir, glaube ich, nicht darüber zu diskutieren. Ja, und der hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Schön weitergeleitet. Gut gemacht. Zieh ab, Junge! Da ist es, das Tor, die Heimmannschaft geht in Führung. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Was für ein Kontertor. Ein guter Ball über eine weite Entfernung. Ja, und da schlägt die Abseitsfalle zu. Geschickt gemacht von der Abwehr. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Ja, schön in die Offensive per Kopf weitergeleitet. Und das sieht gefährlich aus. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Und mit solch einem Ball kann man eine Abwehr in Verlegenheit bringen. Wunderbarer Pass. Gegen diese Abwehr eine Lücke zu finden, das ist verdammt schwierig. Ja, gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ja, das sieht gut aus. Unglaublicher Reflex vom Keeper. Ja, das gibt Eckball. Und das gehört zu den Stärken dieser Mannschaft. Ja, den Eckball haben sie hier förmlich verschwendet. Tja, Fehlpass, da hat der Verteidiger aufgepasst. Schön geklärt. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und Achtung, aufgepasst, Pfosten. Der Ball ist noch heiß. Ja, das sieht gut aus. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Oh, das war eine klare Abseitsstellung. Wir schauen uns in der Wiederholung noch mal an. Abseits. Ja oder nein? Ja, und der Ball spielt er weit nach vorne. So, und damit sind sie wieder im Ballbesitz. Ja, und das zeichnet ihn aus, dieses Zweikampfverhalten. Und schon hat er den Ball wieder. Ja, was macht denn der Schiedsrichter da? Das gibt's doch nicht. Er muss doch sehen, dass das ein klares Foul ist. Freistoß, und da hat er Glück, dass der Schiedsrichter nicht die gelbe Karte aus der Brusttasche holt. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Gute Partie, gutes Niveau in dieser ersten Halbzeit und man kann den Sieger schwer vorhersagen. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Ja, da hat er gut aufgepasst. Los, schieß, Junge! Jetzt die Augen nur nach. Was für ein Tor! Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor! Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Die ersten 45 Minuten sind vorbei und ich glaub, unterm Strich, da geht das 2:0 auch in Ordnung. Das Halbzeitresultat ist keine Überraschung. Sie haben sich in den ersten 45 Minuten einfach mehr Chancen erarbeitet. Ich denke, die Führung geht völlig in Ordnung. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Tja, wenn aus dieser Gelegenheit nichts wird, dann sind sie selber schuld. Ja, Schiedsrichter zeigt in Richtung Fahne, es gibt Eckball. Klasse Kopfball. Ja, und so setzt man natürlich die Abwehr arg unter Druck. Ja, also der Spieler ist verletzt, das sehen wir auch hier von hoch oben vom Kommentatorenplatz aus, aber der Schiedsrichter gibt nur Freistoß. Ja, unglaublich, dass der Unparteiische hier einfach weiterlaufen lässt. Und es war gut geklärt. Und nicht nur das, er leitet auch den nächsten Gegenangriff ein. Ja, das hat er gut gemacht. Richtig so. Sicher pariert vom Torhüter. Keine Nachschusschance für den Gegner. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Und er köpft hier den Ball nach vorne. Tja, wenn sie es der Verteidigung so leicht machen. Gut verteidigt. Ja, gefällt dem Trainer. Er läuft auf das Tor zu. Das sieht aus. Ja, und schauen Sie mal in die Gesichter der Fans. Da kann man ablesen, wie wichtig dieser Treffer ist. Wahnsinn, was für ein tolles Tor. So, jetzt sind wir mal gespannt, ob der Trainer reagiert. Normalerweise muss er die Abwehr jetzt ein bisschen umbauen, denn der hat ja schon zwei Tore erzielt. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Guter Pass zum Mannschaftskameraden. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Keine Karte, okay, aber Freistoß muss er natürlich geben nach dieser Grätsche. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, keine Schwierigkeit für den Keeper. Weg mit dem Ball. Ein wunderbarer Pass. Ja, und ganz brutal, wie der Angreifer da angegangen worden ist bei diesem Zweikampf. Er scheint sich verletzt zu haben, aber Sie sehen's, es gibt noch nicht mal eine gelbe Karte. Das ist ja nicht zu fassen. Der Schiedsrichter lässt nach diesem rüden Foul einfach weiterlaufen. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. So, das schauen wir uns jetzt noch mal aus der Nähe an. Abseits, ja oder nein? Ja, und jetzt versuchen sie natürlich, jegliche Gefahr vom Tor fernzuhalten, und das klappt ganz super. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau für die richtige Anspielstation. Oh, das war ein guter Kopfball, aber noch besser die Parade des Torhüters. Ja, bloß weg damit. Wer soll gegen diese Abwehr ein Tor schießen? Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Erstklassiges Zuspiel. Achtung, jetzt brennt's! Gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers. Und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. Das war aber ganz eng. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Achtung, genau in den Lauf. Tja, schaut noch mal kurz zum Schiedsrichterassistenten raus, aber es war wohl abseits. Und hier die Abseitsentscheidung nochmal in der Wiederholung. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Was für eine Übersicht, was für ein Ball. Klasse, wie er den spielt. So, jetzt wird's gefährlich. Ja, wenn er mit der Grätsche wenigstens den Ball getroffen hätte. Aber er geht nur auf den Gegenspieler und der Schiedsrichter gibt Elfmeter. Tja, Tom, das darf natürlich nicht passieren. Dumme Aktion. Jetzt können sie ihre Führung auch noch weiter ausbauen. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Und die Spannung ist jetzt fast unerträglich. Kann er überhaupt keine Abwehrchance für den Torhüter. Ja, und dafür Dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Der hat den Ball überhaupt nicht getroffen. Sieht man hier. Und deshalb weit am Tor vorbei dieser Schuss. Ja, jetzt wollen sie wenigstens noch ein bisschen Ergebniskosmetik betreiben. Ja, ich glaube, da gibt's keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet.